Der Sonnenuntergang in Tolo. Den Tag über regnerisch bewölkt am Nachmittag. Kam die Sonne wieder heraus. Wassertemperatur immer noch über 17 Grad. Lüfttemperatur wohl annähernd ebenso 17 Grad bis 20 Grad. Der Wind kommt diesmal eher von Westen als von der See her. Hat aber deutlich nachgelassen, so wie auch der Wellengang. Bei der Wind kommt diesmal eher von der See.